Über die religiösen Vorstellungen der Stämme rechts des Rheins in den ersten Jahrhunderten nach Christus weiß die Wissenschaft sehr wenig. Nach gefühltem Wissen jedoch gibt es eine nordisch-germanische Götterwelt. Und wo die Wikinger einen Gott namens Odin hatten, haben die Germanen eben Wotan gehabt. Woher kommt dieser Widerspruch zwischen Wissenschaft und Legende? Und was können wir mit Gewissheit über Glauben in der Antike sagen? Nun verfügen wir über gute schriftliche Quellen, was die griechische und die römische Religion betrifft, die Vorstellungswelten, die im Mittelmeerraum und in den vom Römischen Reich kontrollierten Gebieten vorgeherrscht haben. Das ist nachvollziehbar, das ist mit Schriftquellen gut rekonstruierbar. Bei den germanischen Gesellschaften der römischen Kaiserzeit sieht es viel schlechter aus. Hier haben wir meist nur einzelne archäologische Objekte, die oft sehr, sehr schwer zu verstehen, zu deuten sind. Den Historikern fehlen also die Schriftquellen. Und welche Aussagen kann die Archäologie treffen? Wir als Archäologen stehen ja ganz oft vor dem Problem, dass wir Dinge finden, die wir uns gar nicht erklären können, die wir auch nicht benennen können. Wir wissen nicht, wofür diese Dinge gedacht waren und was die Menschen damit dann angestellt haben. Und dann ist es beliebt zu sagen, das war kultisch. Wir müssen aber versuchen, diese Dinge zu begreifen. Und da versuchen wir erstmal mit ganz vielen anderen Wissenschaftlerinnen zusammenzuarbeiten. Wir versuchen zu vergleichen, was gibt es in anderen Gebieten, in anderen Gemeinschaften, gibt es da was Ähnliches. WissenschaftlerInnen arbeiten also zusammen, um grundsätzliche Aussagen treffen zu können. Religiöse Vorstellungen, der Glaube an ein Leben nach dem Tod, auch die schiere Angst vor Naturphänomenen, all diese Aspekte, all diese Empfindungen sind für Menschen in einer Zeit, die weniger imstande ist, die natürlichen Lebensbedingungen, menschlichen Bedürfnissen entsprechend zu gestalten, viel relevanter, viel tiefgreifender, viel wichtiger, als wir uns das heute in einer sicheren Welt mit Klimaanlage, Heizung und einer ständigen Verfügbarkeit von Nahrungsmitteln vorstellen können. Entsprechend ist die Präsenz des Religiösen, des Geheimnisvollen viel intensiver. Die Menschen glauben an eine beseelte Natur, opfern Flüssen und Bäumen, um die Flüsse zu besänftigen, freundlich mit den auf dem Boot über den Fluss setzenden Menschen umzugehen. Eine wichtige Vorstellung, die Götter und die Fabelwesen, die die Natur bevölkern, die kann man besänftigen, auf die kann man einwirken. Man steht in einem Verhältnis mit ihnen, ist in einer stetigen Verhandlung mit übernatürlichen Wesensheiten. Diese Dinge sind grundlegend. Das ist ein ganz wesentlicher Teil des menschlichen Empfindens, des Denkens, des Fühlens. Also können wir uns doch ein wenig vorstellen, wie diese Menschen das Übersinnliche betrachteten. Doch woher kommt unser heutiger Glaube, so genau über ihre Götterwelt Bescheid zu wissen? Seit dem 17. und 18. Jahrhundert, als man begonnen hat, die Germanen als Vorfahren der Deutschen, der modernen Deutschen zu begreifen, schämte man sich beinahe ein wenig, weniger über die Religion der nun gefundenen und als eigene Vorfahren stilisierten Menschen zu wissen, als das etwa die Italiener über ihre, unter dicken Anführungszeichen, römischen Vorfahren wussten. Der Mangel an schriftlichen Quellen zu der Geschichte, die man als seine eigene verstehen möchte, führt also im 19. Jahrhundert dazu, dass was fehlt, kreativ dazu erzählt wird, mit dem Ziel, eine Mythologie zu erschaffen, die sich mit der des Mittelmeerraumes messen kann. Man griff etwa zurück auf hochmittelalterliche Texte aus Skandinavien, namentlich aus Island, erklärte ganz unterschiedliche
Urbevölkerungen und Zeiten für Germanisch, sah eine Gleichheit, wo eine Gleichheit eigentlich nicht herstellbar ist, nahm die Götternamen aus der skandinavischen Überlieferung und legte nun sozusagen stummen Gesellschaften Worte in den Mund, die dort aber eigentlich nicht hingehören. Diese Anstrengungen, so wenig wissenschaftlich sie waren, wirken bis heute nach. Die gut erzählten Geschichten des 19. Jahrhunderts sind die gefühlten Wahrheiten von heute. Diese Vorgänge steigerten sich immer weiter. Es kam zu einem, wenn man so möchte, regelrechten europäischen Wettbewerb, parallel, vielleicht auch als Vorbereitung der großen Kriege des 19. und 20. Jahrhunderts, wetteiferten Gelehrte in Frankreich und Deutschland um eine schöne, große, prächtige nationale Vergangenheit. Aus diesen Prozessen erklären sich die sehr gut erzählten, literarisch verfestigten Bilder, die bis heute nachwirken und eine scheinbare Sicherheit über eigentlich nicht feststellbare, über eigentlich nicht in dieser Detailgenauigkeit und Treffsicherheit zu beschreibenden germanischen Religion uns geben. Eine falsche Sicherheit und sicher keine Wahrheit.